Diamonds on fleek, bitch ain't talking about heat. Put it on, screw. Bonjour zusammen, c'est Trainingszeit auf dem Platz von der Museau in Strasbourg für die Schüler von der Sektion Sportive Foot vom Lycée Jean Monnet. Seit 50 Jahren träumen dort junge Fußballer Profi zu werden. Der erste von Wissane Kretet ist der Francis Bartel. Jimmy, vous pouvez venir par là, Julien. Il y a une petite surprise. Merci pour les anciens combattants. C'est quelqu'un que je connais de longue date, qui a joué au FC Mulhouse à l'époque dans un club professionnel et qui fait partie de la première génération, 1975, au lycée Jean Monnet en sport-études. Voilà. Mon nom est Francis Bartel, ça vous dit rien certainement. Et oui, j'ai débuté au Racing. Quand je vous vois là, ça fait très pro. Hein. Marine, heb je Francis Bartel gekend? Nee, Was macht sie? Ich will an der Scène. es macht Plaisir, denn ich will auch Profi werden. Allez, petite photo souvenir à 3. Merci beaucoup. Vor 50 Jahren sind wir auf dem Platz gesehen. Ja. Was macht sie, für wieder hierher zu kommen? Also viele Emotionen, kann ich sagen, aber es ist auch total verschieden von was wir erlebt haben früher. Das ist schon schön. Wir sind hier Nummer 14 gewesen und haben auf dem alten Parkingplatz trainiert vom Racing und die Konditionen sind richtig nicht sehr gut gewesen. Er sind Nummer 40 gewesen, das soll heißen, niemand hat verfehlen, sonst hätten dann die Kinder spielen. Ja, Wie sehen wir da auf dem Foto? also auf dem Foto bin ich da, das Käpfel da hinten da. Der wie so schön Hoppla. gestrahlt ist. Ja, prima, ja. Wie sind wir Profi geworden? Am Anfang habe ich natürlich bei den Jugendmannschaften gespielt und auch bei den Nationalmannschaften gespielt. Und dann später habe ich dann im Racing ein bisschen angefangen und dann später in anderen Vereinen wie Mulhouse, Le Havre und Valenciennes. Also in der ersten Klasse, also auf dem Foto, sieht man auch den Pierre Jacqui, wie arisch wichtig ist in dieser schönen Geschichte. Wie ist er da drauf? Der Pierre ist in der Mitte. Er ist immer in der Mitte gesehen, weil es ist immer unser Zentralpunkt in der Ist Pierre. wahr? Ja. Bonjour Pierre. Bonjour Sandrine. Ist das Ihre zweite Heimat gewesen? Da? Ja, man kann es fast sagen so. Ich bin 3 Jahre Schüler gewesen hier im Lycée und noch 14 Jahre Sportprofessor hier im Lycée. Also es viel gegolten für mich. Ihr Papa hat die Sektion Foot gegründet vor 50 Jahren. Wie ist die Abteilung entstanden? Also mein Papa ist damals an der Jeunesse Sport gewesen. Er ist Conseiller Techniker für die LAFA gewesen. Und mit dem Jacques Berthomieux, der ist Sportprofessor hier im Lycée gewesen. Und er ist auch Trainer von der Jugendlichen vom Racing gewesen. Und deswegen haben wir die Sektion gegründet. Jetzt gibt es Sportetudes für die Mädchen, gibt es Futsal sogar und Schiedsrichter. In der Zeit von 50 Jahren, wie viele Jungs sind da durchgegangen? Ungefähr 32. Und in dieser Zeit, wie viele sind Profi geworden? Ein bisschen mehr wie 50. 120 Schulsportler sind heutzutage im Internat, wie sich in der Zeit von 50 Jahren deutlich verändert hat. Très belle chambre. C'était pareil quand vous étiez ici? Pas exactement. C'était un grand dortoir. Et il n'y avait pas de chambre individuelle. Donc on était tous ensemble. Jean-Marc, l'emblématique entraîneur adjoint du Racing que vous êtes, a commencé sa carrière ici, à Jean Monnet. Et vous étiez interne. Tout à fait. Oui, je suis venu ici en seconde, donc à l'âge de 16 ans, pour faire mon bac. C'était en 1980, donc la saison 80-81. Et je garde vraiment un excellent souvenir de ces 3 années. Si vous aviez un seul conseil à donner aux jeunes, ce serait lequel? C'est continuer à rester passionné, parce que ça n'a pas de prix quand on aime le foot. Merci. Merci. Was nicht changiert hat, ist der Wert, wie hier in der Studie gern wird. C'est pas trop dur d'ouvrir un cahier après l'entraînement. Franchement, ouais. Enfin, ça dépend de l'état de fatigue de l'entraînement ou pas. Et aujourd'hui, tu te sens comment? Aujourd'hui, je pense que je peux ouvrir un cahier. Et ensuite, on prolonge dans la chambre? Ouais, si c'est pas fini, bien sûr. Sinon, on profite avec les copains à l'internat. Die Geschichte wird heute wieder geschrieben mit Chili-Projekten. Il faut qu'on se montre à la hauteur de ce qui a été fait depuis 50 ans. Ce qu'on souhaite mettre en place et renforcer, c'est effectivement le football féminin extérieur, avec peut-être, outre la section sportive Excellence, un partenariat, centre de formation avec le Racing Club Strasbourg-Alsace, sans doute dans les 3-4 ans qui viennent, et en parallèle d'un gymnase, d'un hall couvert qui nous permettrait de pouvoir pratiquer le PS
mais aussi le foot, quelles que soient les conditions météorologiques. Es geht jetzt wieder mit der Benedikte Keck, Servent-Geschichte vom Hexenau Fontaine. Wir wünschen euch ein angenehmes Wochenende. Bis bald. Salut meine kleinen Wunderfits. Heute gehen wir auf die Spur von der Engelburg in Thon im Overland. Sie wurde im 13. Jahrhundert gebaut von den Grafen von Pfirth, für die Handelsstrasse zu kontrollieren, wie von Italien bis in Flandern reicht. Wie Nachfahrin von der Grafen von Pfirth, der Herzog von Estrich Herodotöt, im Jahr 1324 wurde die Engelburg zum Kernstück vom Schutz von Estrich. Sie wurde übrigens auch später zum Wohnsitz von der Habsburg. Nach dem 30-jährigen Krieg und dem Westfälischen Friedensvertrag, bis Elsass für das erste Mal Teil von Frankreich wurde die Grenze Richtung Osten verschoben, und zwar von den Vogesen an den Rhein. Die Engelburg verliert also ihr strategisches Interesse, nachdem Ludwig XIV. Sie im Jahr 1673 zerstören ließ. Während dieser Zerstörung tut sich der Wehrturm lüpfen und bricht in mehrere Teile zusammen. Ein Teil davon landet auf dem Boden auf einem besonderen Ort. Die Form, wie es gebildet hat den Zug geführt, als man ihm später in der Region als Spitznamen Hexenei oder Hexengügel gegeben hat. Mit auf der Spur bleiben wir immer auf der Lure.